Ja, dat liegt im Gras drin schun. Ja, da steckt die drin net. Ja, pass auf, dann kriech ich mol da hinten neifi, oder? Seid vorsichtig. Ja, und dann? Ach so. Zum Pleitegeier. So, der is fort. Einer noch. Ja, der is luder. Wieder Ruhe, schon, oder? Was tut ihr da? Ich weiß nicht, ich arbeite noch an einem Plan. Ja, pass auf, jetzt springen mer halt. Scheiße, wohin? Da oben? Ja gut, sehen mer gleich, ob das e gute Idee war. Pass auf, da is e Tor, allerdings zu. Ja, so, ich möcht natürlich da ufi. Zu die Pleitegeier, dass mich plagen. Okay, nicht verrückt werden. Oh. Oh, und das jetzt? Der Geier Selbstmord betrieben. Wo sagt er denn? Zum Seil oder zum Balken? Vorsicht! Volle Kraft voraus! Also bestimmt is, hä? Ja gut, hat schon passt. Ja, Mann, da rührt sich nix. Geht net. Ich bin draußen. Ja, sie rennt voran, ich darf noch rennen. Ich könnte sie heiraten. Schließlich ist sie die Tochter eines Maharajas. Meine Sklavin zwar, aber sie hat königliches Blut. So kann ich ihr wildes Wesen besser zähmen. Gar nicht schlecht, eine Frau mit Verstand. Eine Herausforderung. Farah, Baby, wohin gehen mer? Pass auf, das war der Weg. Ja gut, der möcht wahrscheinlich da oben. Hinab ins Verderben. Wobei, kann er die zerspringen? Wahrscheinlich net, oder? Nein. Wobei. Bring du mit. Au! Die persischen Terrorkäfer. Ab damit. Und dann kriegen mer natürlich wieder e bissel Sand zur Belohnung. Ja, da ist sie. Da seid ihr ja. Kommt. Ja, pass auf, gute Frau. Nicht mehr weit sein. Damit speichern. Wobei, saufen muss ich eh noch. Gut. Beim nächsten Mal fangen wir hier an. Jetzt, Mann, sind wir bei gut 75 %, oder? Mann, haben wir's bald. Lara, auf geht's. Was? Ja, Käfer, wie schaut's aus mit uns zwei? Au! Ja, gute Frau, tut da mal was, hä? Natürlich nicht. Passt auf Nägel auf. Ja, da drüben, hopp ich gern um. Lara, weiter geht's. Wartet auf mich. Wie schaut's denn aus? Seht, das ist die Brücke zum Turm der Dämmerung. Der Turm der Dämmerung. Passt auf! Oh Mann, wie schaut's denn aus da? Wollen wir ein bisschen raffe? Schon, oder? Geht schon. Passt auf! Ja, mag nicht. Helft mir! Nein! Passt auf! Oh Gott! So, der ist fort. Ja, genauso. Und da ist eh noch die Störenfriede. Passt auf! So, wie schaut's denn aus? Renn fort mit dir. Ja, du nicht. Kommt später dran. So, den haben wir halbiert. Den noch. Und dann kann ich wieder mal ein Schluckerl Wasser vertragen. Gut. Beim nächsten Mal fangen wir hier an. Pass auf, da unten haben wir Sand. Sand, ich komme. Wie schaut da aus? Oh, da eher schlecht. Und neier Behälter. Jetzt hätt ma grad eine frische Quelle. Wie schaut denn aus? Es war zwar nicht die frischeste, aber man kann saufen, oder? Da schau her, gleich nochmal. Ja, so, mein Herr Prinz. Der bescheuert. Ja, Fahrer, wo springst du hin? Lass einmal. Ja, da ist ein Spalt. Farah, das ist dein Job. Mal sehen, ob es einen Weg hinab gibt. Ja, pass auf, ich muss natürlich wieder außen rundum. Ich kann das Tor nicht öffnen. Da ist noch eins auf der anderen Seite. Bleib dort. Ich klettere herum. Ja, Sand. Moment, komm schon. Da ist eine Treppe. Ein Verlies. Wie im Palast meines Vaters. Ich habe niemals einen Fuß hineingesetzt. Nun war ich selbst ein Gefangener auf der Suche nach einem Ausweg. Da schau her, jetzt zieht er blank. Ja, pass auf. Jetzt sind wir genau ins Verlies runtergefallen. Praktisch. Oh Gott, außen rundum. Wobei, geht noch, oder? Und abwärts. Und jetzt rechts rum. Nein, nicht da oben. Ja, so mir her. Sind wir unten? Noch nicht, gell? Nur Runden. Ja, pass auf, bis zur Leiter. Und dann, also, Runde 4 steht da. Beeilung. Komm mal nicht fort, das Ding. Und, ja, da mol sagen, jetzt steht der Raffa auf dem Speiseplan. Oh, wieder mit dem Schlägel. Der Schlägelmeister. Und ab damit. Jawohl. So, wie schaut's denn aus? Das war alles. Nee, oder? Ich hab mich schon gewundert. Zefix, er stört mich. Ja, Mann, oder vergeh dich. Du, so, ich glaub das. Hinterstehen. Und arrivederci. Ja, Runde 3. Okay. Zusammenreißen. So, schau, das mit uns vor. Mach du Schleicher. Ja, die Gegner sind gegangen, gell? Aber die Blauen und die Roten mit dem Speer, ja, die schlimmsten. Pass auf, da mal speichern. Schon, oder? Gut. Beim nächsten Mal fangen wir hier an.